Jawohl, servus zum Achtelfinale zwischen Deutschland und Algerien. Okay, ab geht's. Von links nach rechts. Und man muss erwähnen, die Afrikaner könnten ein unbequemer Gegner werden. Philipp Lahm. Özil, den auf den rechten Flügel. Toni Kroos. Podolski und Schmelzer. Und die Leistung von der deutschen Nationalmannschaft, die war nimmer so besonders, gell? Nach dem Portugal-Spiel hochgelobt worden. Und danach war Ende im Gelände. Soudani. Ghoulam. Immer noch Ghoulam. Und Özil blockt ab. Schweinsteiger. Müller. Und Toni Kroos, der passt. Toni Kroos. Und das ist das Tor. Das ist die Führung für Deutschland. Perfekt ausgespielt. Schauen wir uns den nochmal an. Das war Schweinsteiger. Über den rechten Flügel. Und er gibt ab auf Müller. Weg das. Und dann startet Toni Kroos durch. Und er kann das. Ja Gott, so schnell kann's gehen, gell? Nach 9 Minuten führt Deutschland. Lacen. Medjani. Und Özil hat ihn. Wieder Schweinsteiger. Oh je, ein Foulspiel. Gibt nur Freistoß. Hummels. Da ist keiner, schön. Soudani. Lacen. Auf Slimani. Und abgeräumt. War kein Foulspiel, schön. Gnädig. Schmelzer. Schweinsteiger. Özil. Für mich einer der überbewertesten Spieler, gell? Dieser Özil. Bougherra. Was pfeifen die Fans, ha? Was war das? Schweinsteiger. Immer noch Schweinsteiger. Und er probiert's einmal. Zudem war das Foulspiel, schön. Das da. Ja gut. Er ist gestolpert. Kann passieren. Für mich eigentlich kein Foul, gell? Freistoß. 22 Meter. Und Özil. In die Mauer geschossen. Das kann er. Schmelzer. Podolski. Schweinsteiger. Und Schweinsteiger macht's weg. Nächste Riesenchance für Deutschland. Slimani jetzt. Konter Algerien. Immer noch Slimani. Khoualed. Alter. Umgehaut. Typisch Dortmunder. Khedira. Özil. Er verliert ihn. Brahimi. Der ist ihm auf die Schnauze gefallen. Und abgewehrt. Kein Problem. Die Afrikaner haben nicht die besten Spieler drin, gell? Aber sie können kämpfen. Das haben sie bewiesen. Ja gut. Foulspiel, schön. Das gibt die gelbe Karten für Schweinsteiger. Ja gut. Kann vorkommen. Und Khedira. Lacen. Brahimi. Und es ist der Ausgleich. Der darf wahr sein. Das war jetzt Slimani, oder? Jawohl. Slimani macht den Ausgleich für Algerien. Oh, was für ein Pfeifkonzert, ha? Oh Gott, der war dafür. Muss die Fans beruhigen. Die meinen, die Welt geht unter. Schmelzer. Toni Kroos. Müller. Özil. Ja, voll wieder hie. Diese Pfeife. Brahimi. Feghouli. Slimani wieder. Jawohl. Und diesmal war's ein Foulspiel. Und gibt die gelbe Karten, Joey. Für die Afrikaner. Freistoß Mertesacker. Feghouli. Slimani, jawohl. Hummels. Und ich muss aufpassen, gell? Die Afrikaner werden gefährlich. Auf Özil. Toni Kroos. Wieder Özil, der verliert ihn. Brahimi. Ja, lass ihn liegen, schön. Faule Sau. Toni Kroos. Podolski. Ja, kann nix. Ja, und wieder, jawohl. Scheiße. Und gleich übertrieben, schön. Gelbe Karten. Er bedankt sich dafür. Ich glaub, die gelbe Karten war zwei, oder? Schweinsteiger. Und die Afrikaner kommen immer besser ins Spiel, gell, muss man sagen. Wieder Schweinsteiger. Foulspiel. Khedira. Özil. Wieder Khedira. Und das war ein Abflug. Und gleich ist Halbzeit. Jawohl, er pfeift ab und es ist Halbzeit. Und bisher steht's 1:1. Wobei wir die mehreren Chancen gehabt haben, gell? Bloß nichts draus gemacht. Wir müssen da eine Schippe drauflegen. Das langt nicht. Was mach ich? Hab ich den? Jetzt wenn ich diesen Podolski hab da. Und eventuell, pass auf, ich bring jetzt Götze. Oder Schürrle. Nehmen wir Götze. Zweite Halbzeit. Ich muss die Entscheidung fällen, gell? Sonst gibt's Verlängerung. Müller. Müller. Was war das jetzt? Da fühlt sich einer zuständig. Koalet. Ja, wie fei. Schweinsteiger. Özil. Und Özil. Er macht es, jawohl. Endlich einmal. Und Deutschland führt wieder. Das war der Einwurf. Und eine schlampige Abwehr. Und dann spielt Schweinsteiger auf Özil. Der hat freie Bahn. Und macht es. Und so schnell kann es gehen. Müssen wir grad aufpassen, dass die Afrikaner nicht wieder einen Ausgleich schießen. Soudani. Einwurf Algerien. Ghoulam. Larsen. Und wieder Soudani. Den erwischt er nicht. Und hinten nochmal. Schmelzer. Immer noch Schmelzer. Was war denn das? Slimani. Soudani. Mostefa. Ghoulam. Erwischt en widder net. Widder en faule Hund. Mertesacker. Schweinsteiger. Toni Kroos. Un steit de Götze, jawohl. Und net komplett sicher, gell? De Torwart war unsicher. Khedira. Lahm. Özil. Toni Kroos. Riesenchance. Müller. Verliert en. Soudani. Konter Algerien. Aber abgefangen. Özil. Müller. Und Müller. Oh, Götze macht es. Er macht net. Des hätt entscheidend sei kenne. Erst Müller und dann Götze. Und de Torwart super gehalten, gell? Mit vollem Körpereinsatz. Ecke Schweinsteiger. Und Hummels springt vorbei. Des war Götze. Mertesacker. Bombardierung, schön. Die Deutschen bombardieren wieder. Khedira. Toni Kroos. Scheiße, wollt nochmal zurückgeben. Feghouli. Soudani. Der afrikanische Konter. Unterbunden. Özil. Müller. Toni Kroos. Was is des eigentlich? Stürmer oder was? Spielt da vorne. Abgefangen. Götze. Schweinsteiger. Immer noch Schweinsteiger und, Alter, gefährlich. Der war abgefälscht. Slimani. Treibt en der Hummels. Feghouli. Immer noch Feghouli. Kerkez. Und Schmelzer räumt ab. Aber so muss es sei. Und es sin grad noch 15 Minuten zu spielen. Oh, gibt Freistoß. Und zwar in einer guten Position. Moment einmal. Ja, wart net. Drüber. Ja gut, des war noch e Sticki. Jetzt muss ich mal, Moment. Ich mag einmal wechseln. Und zwar, pass auf, wen tu ich runner? Özil, ha? Fix und fertig. Und da, wer kommt jetzt? Schürrle. Und Özil hat ja die Führung geschossen, gell? Des 2:1. Kerkez. Ghoulam. Mesbah. Neuer, mag er mitspielen. Und wieder Götze. Khedira. Schürrle, da is er. Der neue Mann. Lahm. Treibt en, ja. Er war zu lahm. Net anikommen. Da is er, Philipp Lahm. Brahimi, war nix. Schürrle. Toni Kroos. Götze. Und die Afrikaner probieren es immer mal mit schnellen Kontern, gell? Bisher haut's net hin. Zum Glück. Hummels. Schmelzer. Schweinsteiger und die Zeit läuft gegen die Afrikaner. Khedira. Schürrle. André Schürrle. Und Schürrle. Hol die Ecken außer. Und erneuter Wechsel bei den Afrikanern. Feghouli geht oba und es kommt Kadir. Was denn das? Aber Müller schön. Geblockt worden. Schweinsteiger. Oh, sag einmal. Keine Sau mehr hinten, tschüss, Slimani. Was treibt denn der? Und Neuer. Oida. Was für eine Chance. Brahimi. Kadir. Immer noch Kadir. Kuolet kann flanken. Und Neuer, jawohl. Und sicher. Geht weg, Burm. Zeit schinden. Okay, knapper Sieg. Aber wir stehen im Viertelfinale.